Willkommen zusammen zu unserem ersten Webinar des Jahres 2024 über das Thema Reuse oder Wiederverwendung, die von Circlar organisiert wurde. Wir haben die beiden Referentinnen Nadine Grüttner und Barbora Starovikova. Die werden ihre Studie von letztes Jahr über das Thema Wiederverwendung in der Schweizer Bauindustrie kurz da in diesem Webinar darstellen mit dem Fokus von der Herausforderung aktuell von dieser Thematik. Ich werde für unsere französische Sprecher kurze Zusammenfassung machen pro Slide, damit sie auch folgen können. Bonjour à tous, merci d'être aussi nombreux pour notre webinaire, notre premier webinaire de l'année 2024. Donc nous avons l'honneur d'avoir nos deux présentatrices ou expertes en réemploi de la Haute École spécialisée bernoise, donc Nadine Grüttner et Barbora Starovikova, excusez-moi pour le nom un petit peu écorché. Et du coup, je laisse... Donc moi, pour ceux qui ne me connaissent pas, je suis Sarah Ackermann, la coordinatrice de l'association Circla. Nur für die, die mich noch nicht kennen, bin ich die Koordinatorin von Circla und organisiere laufend diese Webinar. So, jetzt ohne lang zu sprechen, lasse ich gerne den Wort an Nadine und Barbora. Vielen Dank, Sarah, dass wir hier sein dürfen. Ja, ich bin Nadine und meine Kollegin Barbara. Wir sind beide von der Berner Fachhochschule. Ich bin vom Departement Wirtschaft und Barbara ist von Architektur, Holz und Bau. Wir haben, wie Sarah schon erwähnt hat, eine Studie gemacht, ein Forschungsprojekt. Dazu wird Barbara ganz knapp den Studienhintergrund erzählen. Dann fokussieren wir auf die vielfältigen Herausforderungen, die wir in dieser Studie aufgedeckt haben und stellen am Ende noch ganz knapp ein paar Lösungsansätze vor. Aber so wie ich das verstanden habe, werden diese dann auch in den einzelnen Webinarreihen noch intensiver ausgeführt. Merci. Juste en français pour le programme du webinaire. Donc, Nadine et Barbara vont présenter brièvement leur étude assez complète qui est aussi disponible sur notre site circla.ch. Ensuite, elles vont présenter les différents défis du réemploi qu'elles ont pu analyser lors de cette étude ou voilà, cibler. Et ensuite, il y aura aussi plusieurs propositions de solutions par rapport à ces défis. Et le but, ce sera aussi pour les prochains webinaires de répondre à ces défis par les différentes solutions qui existent ou qui sont en cours de développement. Merci. In dieser Studie haben wir uns vorgenommen, die aktuellen Herausforderungen und Potenziale der Wiederverwendung zusammenzufassen, dadurch die Branche besser zu verstehen und einige Lösungsansätze für effiziente und funktionierende Wiederverwendungskette zu formulieren. Wir haben mit 28 Akteuren aus der Branche gesprochen, wirklich vielfältig, um ihre Perspektive zusammenzufassen. Alors, l'objectif de cette étude, c'était vraiment d'analyser le secteur industriel de la construction par rapport au réemploi et voir justement les défis et les possibilités qui existent pour faire avancer ce sujet. Et pour cela, il y a plus de 35 personnes qui ont été interviewées. Ce sont des personnes, vous verrez après dans les slides ou si vous lisez l'étude, ce sont des experts en réemploi et également dans le domaine de l'architecture, de la construction, aussi des plateformes de réemploi, etc. Relevanz von diesem Thema, die Bauindustrie ist recht groß, es emittiert recht viele CO2-Emissionen. Ich werde die Zahlen nicht genau sagen, aber es ist einfach wichtig zu verstehen, dass die Branche wirklich groß ist und ist prädestiniert als einen zentralen gesellschaftlichen Sektor und ein wichtiger Hebel zu CO2 oder Treibhausgasemissionen zu senken.
Und die Wiederverwendung stellt eine Möglichkeit dar, den Ressourcenverbrauch und Emissionen durch langere Bauteilenlebenszyklen zu reduzieren und gleichzeitig Wertschöpfung zu erzielen. Gleichzeitig begründet sich die Relevanz der Studie auch dadurch, dass auch auf regulatorischer Ebene es viele Bestrebungen gibt, die Wiederverwendung und allgemein Kreislaufwirtschaft voranzutreiben, sei das der Green Deal auf europäischer Ebene, die parlamentarische Initiative in der Schweiz, um die Kreislaufwirtschaft zu stärken, oder auch das kürzlich angenommene Bundesgesetz mit den Zielen Klimaschutz, Innovation und Energie. Alors, quelle est l'importance de cette étude? Tout d'abord, ce qui est important de prendre en compte, c'est que le domaine de la construction a un impact très important au niveau des émissions de gaz à effet de serre ou de CO2. Et aussi, une grande partie des besoins en ressources proviennent de ce secteur-là. C'est pour ça que et le réemploi permettrait en fait de réduire ces émissions de CO2 et de réduire ce besoin en ressources de matériaux. C'est pour ça que l'étude a été faite. De plus, qu'il y a aussi des directives qui ont commencé à être mises en place, que ce soit au niveau européen, le Green Deal, ou aussi des initiatives du Parlement pour renforcer l'économie circulaire en Suisse et aussi pour ce qui concerne les lois gouvernementales avec les objectifs de protection du climat et d'innovation pour renforcer la sécurité énergétique. Kommen wir jetzt nun zu den vielfältigen Herausforderungen, die wir identifiziert haben. Das Erste, was vielleicht wichtig ist zu verstehen, ist, dass es so ein bisschen ein Trade-off gibt zwischen Wiederverwendung heute oder zukünftig. Wenn wir heute Bauteile wiederverwenden, dann hat das natürlich einen sofortigen Effekt für die CO2-Emissionsreduzierung. Allerdings ist heute Wiederverwendung schwierig, weil die Gebäude natürlich nicht darauf aufgelegt wurden, dass Bauteile wiederverwendet werden können. Zukünftig wird es so sein, dass Wiederverwendung einfacher ist, weil wir vielleicht mehr mit Design für Disassembly arbeiten werden. Aber dann ist der Klimaeffekt natürlich viel zu spät oder kommt viel zu spät. Alors, il y a une différenciation qui a été faite entre le réemploi maintenant et le réemploi plus tard. Aujourd'hui, faire du réemploi, c'est compliqué parce que les bâtiments ont été construits de manière à ce qu'elles sont difficilement, où il est difficilement de démanteler les matériaux pour les réemployer. La question, du coup, ce serait de se poser pour planifier des constructions, comment on appelle ça, plus facilement démontables pour faciliter le réemploi à l'avenir. Mais le problème, c'est que du coup, il sera déjà trop tard au niveau de la réduction des CO2 et de l'impact sur le climat. Ein weiterer wichtiger Punkt sind die Anreizprobleme. Wiederverwendung wird heute vor allem aus ökologischen, sozialen oder symbolischen Motiven betrieben, weniger aus wirtschaftlichen. Das liegt daran, dass natürlich Materialpreise von Neuware zu günstig sind im Vergleich zu den wiederverwendeten, denn Wiederverwendung ist teuer, sie ist aufwendig und gerade auch bei den hohen Lohnkosten in der Schweiz wird es schnell nicht wirtschaftlich. Zudem ist es lange Zeit so gewesen, dass ganz viel Anreizsetzung vor allem auch auf Energieeffizienz im Betrieb und weniger in der Erstellung allgemein gesetzt wurde. Auch finden wir relativ wenig in Ausschreibungen und Wettbewerben bisher das Verlangen von Wiederverwendung oder von anderen Kreislaufoptionen. Kommend, aber immer noch nicht großskalig. Les problématiques qui ont pu être analysées, c'est par exemple le coût enfin la rentabilité en fait. Le réemploi pour le moment n'est pas rentable puisque les matériaux de construction neufs sont moins chers que les matériaux issus du réemploi, notamment en raison des salaires élevés en Suisse, parce que faire le réemploi, ça demande une certaine main-d'œuvre, notamment pour démonter et préparer les matériaux de manière propre. L'autre problématique qui a pu être remarquée, c'est aussi au niveau des des exigences lors des phases de concours et des appels d'offres, que souvent le sujet des émissions de gaz à effet de serre au niveau de l'énergie
de l'énergie d'exploitation pour le chauffage d'électricité est pris en compte, mais enfin, le gaz à effet de serre issu de l'énergie grise au niveau des matériaux est très rarement ou très peu pris en compte pour le moment. Ein weiteres großes Problem ist, dass wir ein Informationsdefizit haben. Und zwar haben wir eine Diskrepanz zwischen Angebot und Nachfrage, sowohl auf zeitlicher, räumlicher als auch mengenmäßiger Ebene. Das heißt, dort, wo die Bauteile anfallen, die wiederverwendet werden können und wo sie dann nachgefragt werden, da besteht häufig nicht nur eine räumliche Distanz, sondern auch eine zeitliche zwischen Abriss und Neubau und vor allem auch eine mengenmäßige. Also wenn irgendwo 3 Türen abgebaut werden, aber woanders 10 gebraucht werden, dann ist das auch problematisch. Und da muss die Digitalisierung oder da ist die Digitalisierung an der Stelle noch nicht ausreichend, dass wir alle bestehenden und zukünftigen Gebäude inventarisieren und mit einer einheitlichen Datenstruktur erfassen, damit klar wird, wann, wo, welche Bauteile anfallen und wiederverwendet werden sollen oder dürfen. Il y a aussi des problématiques au niveau de l'échange de l'information. Par exemple, il y a une discrépance entre tout ce qui est au niveau du temps, entre le moment où les matériaux vont être démolis, ont prévu d'être démolis, et le moment où il y a un besoin de ces matériaux. Et il y a aussi des différences entre les espaces, là où il y a des démolitions et de la construction, et aussi au niveau des quantités. Par exemple, des fois, il peut y avoir juste 3 portes possibles ou prévues pour du remploi, alors qu'il y a une demande de 100 portes identiques, par exemple. Diese Diskrepanz beeinflusst stark die Planung. Heute bedeutet die Planung mit Reuse-Bauteilen einen höheren Aufwand, weil das Angebot entweder fällt oder ist zu wenig sichtbar. Die Bauteile, die müssen aktiv gesucht werden und in vielen Fällen müssen die Eigenschaften oder Leistungen nachgewiesen werden. Die Belohnung von Planenden ist von der Bausumme abhängig, ohne diese Tatsache in den Belohnung zu berücksichtigen. Ein wichtiger Faktor ist auch die Wahrnehmung der Planenden bezüglich der gestalterischen Freiheit. Manche Planenden haben das Gefühl, dass diese Freiheit recht begrenzt ist durch die Reuse-Bauteile. Und hier muss wirklich eine Transformation der Perspektive stattfinden. Und die Planung für diese Assembly, einfach, dass man schon vorher sich die Gedanken macht über Rückbaubarkeit, das ist auch nicht verlangt. Und einfach kurz gesagt, die Arbeit mit den Reuse-Bauteilen und Materialien so ein Einsatz ist, der außer unserer Komfortzone liegt. Alors justement, ces problèmes de discrépance au niveau du temps, de la communication, on ne sait pas où sont les matériaux, où il n'y en a pas. Du coup, c'est un travail en plus pour les architectes et au niveau de la planification. Donc les architectes doivent continuellement chercher les matériaux qui peuvent correspondre à leur projet. Ce qui a été dit aussi dans la diapositive d'avant, c'est que pour aider justement à mieux avoir ce flux d'informations, il faudrait plus informatiser tout cela. Mais pour l'instant, on n'est pas encore arrivé au stade où les informations sont suffisamment informatisées pour avoir l'accès facilement aux matériaux disponibles. Il y a aussi des problèmes de logistique pour stocker les matériaux. Et ce qui peut être aussi un problème au niveau de la perspective du projet pour les architectes, c'est qu'ils se sentent souvent, comment dire ça, limités avec leur projet, en raison de la prise en compte du reuse, qui n'ont pas autant de possibilités de design et de créativité qu'ils peuvent avoir avec la contrainte du réemploi.
Ce qui est aussi une autre problématique dans la planification, c'est la prise en compte plus tard de la déconstruction qui doit être facilement démontable. Pour l'instant, ce n'est pas encore quelque chose d'exigé de manière standard. Ist gut. Die Umsetzung des Prinzips Wiederverwendung, auch falls wir die Bauteile, wir haben die gefunden, die sind verfügbar. Es ist beschwert durch die Zwischenlagerung, die nötig ist, und Doppeltransportwege. Das wirkt negativ auch auf den Preis. Es fehlen ausreichende Informations- und Materialflüsse auf einer Seite und auf der anderen effiziente Prozesse und Erfahrungen, die das Risiko, welches von der Bauherrschaft sehr stark wahrgenommen ist, minimiert wurde. Alors, on a vu les problématiques au niveau de la planification. Il y a aussi des problématiques au niveau de la mise en œuvre, notamment en ce qui concerne le stockage temporaire, puisque souvent, entre le moment où les matériaux vont être récupérés et le moment où ils vont être construits, il faut qu'ils soient stockés. Ça, c'est une première problématique puisque ça a aussi un coût et il faut trouver un endroit et aussi pouvoir tout bien répertorier. Et aussi le coût du transport entre les zones de stockage et les différents chantiers. Momentan ist die Demontage erschwert durch die teure Gewinnung im Vergleich zur Neuware, weil die Gebäude, als wie Nadine schon erwähnt hat, die wurden in Vergangenheit nicht so geplant, dass man eines Tages die Bauteile auseinandernehmen wird. Die Ausschreibungen für Rückbau, die kommen auch recht spät, und die Firmen sind auch unter finanziellen Druck. Das heißt, es gibt zeitlich und belohnungsweise kaum Spielraum für Rückbau für Reuse. Und Rückbau für Wiederverwendung braucht auch gewisse Erfahrungen, Wissen, Methoden, Strategien für die Beurteilung vor dem Rückbau und auch Rückbau selber. Und es ist auch wichtig, dass die Materialherstellenden in der Lage sind für die Aufbereitung. Ce qui est aussi problème. Alors, il y a deux types aussi de pression ou de difficultés pour la mise en œuvre du réemploi. Souvent, les appels d'offres auprès des entreprises de déconstruction arrivent trop tard, ce qui ne permet pas de prendre le temps de faire une liste des matériaux qui peuvent être réemployés. Et de même que souvent ces entreprises ont oui, des coûts, n'ont pas assez de budget ou il y a une pression des coûts où ils ne peuvent pas se permettre de faire du réemploi si le maître d'ouvrage ne permet pas, s'il veut des coûts standards de démolition. De plus que ça demande aussi une expertise de savoir qu'est-ce qui peut être réemployé ou pas. Et pour le moment, c'est encore enfin, pas assez déployé cette expertise. Si. Die rechtlichen Problematiken, man kann so sagen, dass eine funktionierende Kreislaufwirtschaft keine Garantie mehr braucht, das ist obsolet, aber das bedeutet auch nicht, dass niemand die Verantwortung trägt. Die Verkaufsbedingungen oder das Eigentum, das muss geregelt werden. Man kann das nicht für jedes Element oder Teil separat behandeln. Das wirkt auch negativ auf den Preis. Und was ist auch wichtig, sind die fehlende Rezertifizierung und Leistungnachweise. Es fehlen auch die Leitlinien für Behörde und die Akteure, und das alles steigert die Unsicherheit. Oft erfüllen die Reuse-Bauteile nicht die Anforderungen an die neuen Bauteile. Aktuelle Normen kennen eigentlich nur Neubau oder ortsfesten Bestand. Und eine Reduktion von den CO2-Emissionen oder allgemein vom Fußabdruck ist auch nicht gesetzlich verlangt. Il y a aussi des problématiques juridiques. Par exemple, il est difficile
même impossible pour le moment de donner une garantie pour les matériaux de réemploi, mais ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas de personnes qui reprennent les responsabilités. Donc ça, c'est encore un défi qui doit être mis en œuvre. Aussi, au niveau des normes actuelles et des lois actuelles, les matériaux de remploi sont difficilement reconnus. Souvent sont reconnus les matériaux de construction ou les matériaux existants sur place, mais pas ce type de matériaux issus du réemploi. Voilà, il manque vraiment de la clarté au niveau de la prise en compte des matériaux de réemploi au niveau des normes et auprès des autorités. Vielleicht noch als letzte Herausforderung ist, dass die Wiederverwendung zum Teil auch im Zielkonflikt mit anderen Zielen der Nachhaltigkeit steht. Zum einen hinsichtlich der Anforderungen, zum Beispiel in Bezug auf Energieeffizienz. Alte Bauteile wie Fenster sind natürlich im Betrieb nicht so energieeffizient wie neue Bauteile. Es kann aber auch zum Beispiel, wenn alte Bauteile ertüchtigt werden müssen, im Konflikt mit dem Suffizienzgedanken stehen, dass man grundsätzlich ja eigentlich ressourcenärmer bauen möchte. Oder wenn man alte individuelle Bauteile wiederverwendet, dann kann das natürlich auch später für eine flexible Umnutzung oder Weiterverwendung schwierig sein. Wenn ich dann 10 unterschiedliche Fenster einbaue, dann ist das natürlich nicht nur schwer im Unterhalt, sondern auch wenn ich diese dann später wiederverwenden möchte oder das Gebäude umnutzen möchte, dann wird dann natürlich auch eine gewisse Flexibilisierung und Standardisierung genommen. Alors, le thème du réemploi entre aussi en conflit avec d'autres thèmes de la durabilité, ici qui sont listés. Donc, par exemple, au niveau de l'efficacité énergétique, par exemple, des fenêtres en simple vitrage ben, n'apportent pas la même isolation que des nouvelles fenêtres double ou triple vitrage. Il y a aussi peut y avoir aussi des problèmes au niveau de la qualité de ces matériaux de réemploi et de la manière dont ils sont montés. Le fait aussi d'avoir, par exemple, réemployé différentes portes, ou plus tard, ce sera plus difficile au niveau de réemployer le bâtiment, puisqu'il y aura 10 différentes portes à réussir à vendre au réemploi, alors que si c'était 10 portes identiques, ça aurait été plus simple. Il y a aussi au niveau de la flexibilité du bâtiment, le fait d'avoir des matériaux de réemploi peut pas forcément seulement donner de la difficulté au niveau de l'entretien, mais aussi au niveau des changements d'utilisation ou des changements d'espace intérieur, ce qui peut oui, être problématique avec plusieurs types de différents matériaux utilisés au niveau du réemploi. Ganz kurz schneiden wir noch zuletzt 4 Lösungsansätze an, die wir ausgearbeitet haben. Seit dem Beginn der Interviewstudie vor 1,5 Jahren hat sich zum Glück auch schon einiges, zum Beispiel auf rechtlicher Ebene getan, aber noch nicht genug. Deshalb hier ein kurzer Einblick in, was wir noch als Lösungsansätze definiert haben. Das erste ist ein verändertes Rollenverständnis der Akteure in der Bauindustrie. Jeder muss sich seiner Rolle bewusst werden. Wir haben oft in den Interviews gehört, naja, aber die Nachfrage ist ja doch nicht da kann ich das doch nicht machen. Aber Nachfrage und Angebot müssen sich gleichzeitig befruchten. Deshalb ist es wichtig, dass jeder auch im Kleinen eine Rolle wahrnimmt. Und man kann das zum Beispiel machen, indem man auch priorisiert und sagt, ich fange erst mal klein an, ich mache mal ein wiederverwendetes Bauteil oder ich zeige meinen Kundinnen als Planender auch mal auf, dass es die Option von Reuse gibt. Also jeder kann und sollte sich überlegen, was man denn schon im Kleinen tun kann, weil das kann dann kumuliert schon auch zu einer gesamthaften Bewusstseinsänderung hinsichtlich der Wiederverwendung führen. Alors, on a beaucoup parlé des défis du réemploi. Maintenant, il y a pour les prochaines années les différentes solutions qui existent déjà. Il y a plusieurs choses qui ont déjà été faites, même si on n'est pas encore arrivé au stade où le réemploi est standardisé en Suisse. Pour la première solution proposée, c'est aussi au niveau de mieux comprendre le rôle de chacun dans le domaine de l'industrie du bâtiment.
Souvent, il y a eu les retours pendant les interviews que il n'y a pas assez de demandes de projets de réemploi, donc c'est difficile de mettre en œuvre des standards et des normes et de faire des projets de réemploi. Et l'idée, ce serait que chaque acteur, chacun, commence par un petit projet, que par exemple le maître d'ouvrage commence à mettre quelques éléments de réemploi dans ses projets de construction et que les planificateurs proposent des solutions dans le projet, des petites solutions de réemploi et que si tout le monde commence avec des petits pas comme ça, on peut avancer dans le domaine du réemploi et à créer cette effervescence au niveau de l'industrie du bâtiment. Wir haben es heute schon mehrmals erwähnt. Die Komplexität der Kreislaufwirtschaft stellt im Alltag der Akteuren einen gewissen Mehraufwand dar. Es gibt mehrere Teillösungen, um die Akteure zu entlasten und die Wiederverwendung voranzutreiben, auch in dieser Kategorie. Es geht um die Infrastrukturen und Prozesse. Es ist wichtig, dass das Angebot sichtbar sein wird. Da ist die Digitalisierung ein sehr, sehr wichtiges Werkzeug. In der Zukunft, die Databasen, die entstehen werden, die sollten einheitlich sein von der Struktur her, von den Angaben her, dass es die Suche vereinfacht. Die sollten die Informationen über die Bauteile, Zeitpunkte des Neubaus, Rückbaus beinhalten. Die Herstellenden von den Bauprodukten und Materialien, die sollten die Informationen über diese Produkte zur Verfügung stellen. Für die Verbreitung des Angebotes sehen wir im Moment zwei Möglichkeiten. Entweder die Marktplätze mit Baumaterialien, die wir heute haben, werden die Reuse-Produktlinien anbieten, oder die zweite Möglichkeit, es werden die ganz komplett neue Reuse-Marktplätze entstehen. Und es ist wichtig, falls das die ganz normalen Marktplätze sind, dass das Angebot einfach sichtbar ist und einfach mit einfachem Zugang. Es ist wichtig, was ist im letzten Jahr passiert, alle Publikationen, Marktplätze und auch die neue SIA-Norm 118, die stellen zur Verfügung sehr wichtige Informationen und methodisches Vorgehen, wie kann man Wiederverwendung umsetzen. Es ist wichtig einerseits für die Akteure und zweitens auch für die Kunden. Notre perspective de solution, ce serait d'adapter les infrastructures et les procédures mises en place, notamment au niveau de l'actualisation des normes, de l'officialisation ou de la mise en place de directives et de descriptions de produits de réemploi. Il y a besoin de uniformisation des documents qui existent déjà et des méthodes qui existent déjà, qui sont déjà mises en place. Et aussi, comme on l'a dit avant, l'important d'aller plus loin au niveau de l'informatisation des données. Il y a déjà plusieurs publications et normes qui ont été faites cette année, donc on vous invite vraiment à les regarder. Le contenu est très important. Vous les retrouvez aussi sur notre site circula.ch, notamment la fiche de circulaire sur le réemploi dans la planification. Il y a aussi la nouvelle norme de démolition qui a été adaptée avec la prise en compte du réemploi et encore d'autres études qui ont été faites. Die Verbesserung von externen Rahmenbedingungen bildet die Grundlage für diese Transformation. Wir haben die neue SIA-Norm 118 schon erwähnt. Die Norm definiert zum Beispiel, was die Wiederverwendung ist und andere Schlüsselbegriffe. Es empfiehlt zum Beispiel vor dem Rückbau
eine Untersuchung zu machen, welche Materialien und Bauteile ist möglich wieder zu verwenden. Zum Beispiel auch Minergie 2023. Diese Gütezeichen legt die Grenzwerte an die Treibhausgasemissionen nach der Gebäudekategorie bei der Erstellung. Und alle diese Dokumente und Publikationen kann man schon heute als Standardtechnik beschreiben, was die externe oder die Rahmenbedingungen bildet. So kommen wir auch zu dem Thema die Berechnung der Treibhausgasemissionen oder Roland, Grabenenergie. Es ist, Sushi. es ist wichtig, dass wir die Berechnungen wirklich transparent und korrekt durchführen nach der Norm, wie die Methodik es vorschreibt. So können wir wirklich das Bauen mit wiederverwendeten Bauteilen und das Neubauen vergleichen, um die wichtigen Argumenten zu haben. Und was wir auch merken, dass die öffentliche Hand, die mindestens in Kanton Zürich und Basel in den Ausschreibungen schon Reuse verlangt und daraus wir können davon ausgehen, dass auch die Behörden ein bisschen flexibler sind diesbezüglich und logischerweise die nächsten Schritte werden bedeuten, dass man auch die regulatorische Rahmenbedingungen anpassen wird. Alors, comme il a été, là, il y a de nouveau un point qui a été fait sur, au niveau des directives qui existent. Il y a aussi des labels de construction durable comme Minergie, SNBS qui prennent en compte le réemploi ou DGNB. Donc, ça peut être aussi intéressant de regarder dans les fiches critères comment est défini le réemploi. Dans la SIA 430, il y a aussi des définitions au niveau du réemploi. Ce qui manque, c'est peut-être encore une compréhension pour tous ou une description de quels matériaux peuvent être facilement réemployés ou non dans le cadre d'une démolition. Ce qui est encourageant de voir, c'est que plusieurs services publics comme le canton de Zurich ou de Bâle ont commencé à faire des offres et des concours en prenant en compte des exigences de réemploi. Donc, il y a des choses qui ont été faites sur ce domaine-là et on espère du coup que comme ces services publics ont ces exigences-là, que ça puisse faire avancer aussi au niveau de l'acceptabilité du réemploi par les autorités pour notamment obtenir le permis de construire. Gut. Und noch als letzten Punkt, wir haben jetzt ein bisschen die Angebotsseite angeschaut und die externen Rahmenbedingungen. Letzten Endes müssen wir auch die Nachfrage stimulisieren und ich glaube, da müssen wir relativ pragmatisch sein und auch uns nach dem richten, was denn die Kundinnen wollen, also in dem Fall beispielsweise Bauherrschaften. Und da gibt es zum Beispiel auch einen großen Unterschied zwischen dem, was private und was professionelle große Bauherrschaften wollen. Private Bauherrschaften, die Reuse betreiben, wollen vielleicht gerne die besondere individuelle Reuse-Tür haben, aber damit Reuse großzahlig funktioniert, brauchen oder fragen große Bauherrschaften eher nach standardisierten Teilen an, die in großer Menge verfügbar sind. Und ich denke, um Reuse anzukurbeln, müssen wir uns da auch ein bisschen pragmatisch nach dem richten, was der Markt verlangt und uns dann vielleicht auch erst auf die Bauteile fokussieren, die besonders nachgefragt werden, die vielleicht wirtschaftlich das höchste Potenzial haben, die von der Qualität vielleicht auch das höchste Potenzial haben und idealerweise natürlich auch vom CO2-Effekt, aber alles Preis zusammen wird man vielleicht nicht gleich bekommen. Deshalb wäre hier die Idee, erstmal sich darauf fokussieren, was die Nachfrage am dringendsten möchte und dann schrittweise dann auch die anderen Bauteile beispielsweise nachziehen. Alors, pour mieux activer cette demande de remploi au niveau des projets de construction, il faut savoir qu'est-ce que le maître d'œuvre ou qu'est-ce que le constructeur a besoin comme matériaux des remplois ou quels sont ses besoins. Il y a deux différences entre le marché privé et le secteur, enfin le marché pour les constructions individuelles et le marché pour les grandes entreprises d'investissement. On voit par exemple pour les personnes des marchés individuels préfèrent peut-être avoir des objets avec une certaine historique, une certaine qualité visuelle, quelque chose de spécifique.
Et par contre, ce qu'on voit au niveau de la demande des grosses entreprises, c'est plutôt des éléments standards qui se ressemblent tous avec des grandes quantités. Donc voilà, l'idée, ce serait plus de se focaliser sur ce type de matériaux ou d'éléments qui sont demandés en masse. Et il faudrait, ce qui peut être aussi intéressant de prendre en compte, c'est justement d'avoir euh, un, un aspect particulier ou une prise en compte particulière sur la qualité des matériaux, l'aspect économique et aussi l'aspect pour réduire les émissions de CO2. Damit sind wir am Ende. Vielen Dank fürs Zuhören. Danke. Voilà, danke. Donc, on arrive à la fin de la présentation. Merci à vous deux, Nadine et Barbara. On est vraiment dans le bon timing. Wir sind gut im Zeitplan. Es gibt noch ja, 2, 3 Minuten für Fragen, falls es gibt. Könnt ihr einfach im Chat schreiben oder auch Hand hochheben. Also, on a encore quelques minutes pour des questions. N'hésitez pas à écrire vos questions dans le chat ou de lever la main qu'on puisse vous donner la parole. Wie geht es? Es gibt eine Frage von einem Micheler von Systematik GmbH. Genau, wie geht es weiter bei der BFH damit? Barbara, magst du kurz was dazu sagen? Ja, im letzten 1,5 Jahren, wir haben uns wirklich mit dem Thema auseinandergesetzt und aus dieser Auseinandersetzung sind manche Ideen entstanden, wo wir uns als Forschungsinstitution einsetzen können und nicht nur ich und Nadine allgemein. Wir sind im Moment dran, die Ideen weiterzuentwickeln und uns die Umsetzungspartner zu finden, Partners zu finden. Es ist wichtig, dass wir mit der privaten Wirtschaft zusammenarbeiten. Und wir versuchen auch zum Beispiel in meinem Bereich spezifisch ein bisschen schauen, wer die Akteure sind, die das Interesse haben, wo das Thema oder die Notwendigkeit schon angekommen ist. Wir haben einfach auch bemerkt, wir wissen nicht so viel, was unsere Branche, unsere spezifische Branche im Moment macht. Ich bewege mich im Bereich Oberflächenbehandlung, Holzfassaden. Das heißt, ich denke, das Projekt hat ja ziemlich viel geändert, mindestens in der Perspektive. Vielleicht noch ganz kurz dazu. Also wir versuchen schon irgendwie eine konkrete Entwicklung von einem zirkulären Bauprodukt mit Partnern voranzutreiben. Und auf der anderen Seite, ich bin vom Research ja eher Wirtschaftswissenschaftlerin, beschäftige mich auch viel mit Kundinnenakzeptanz oder Widerstand. Und wir untersuchen gerade auch noch, da läuft gerade tatsächlich noch eine größere quantitative Studie, was denn die Kundinnen denn wirklich wollen, was sie als Wert sehen in den wiederverwendeten Bauteilen. Und wenn wir das verstanden haben, was sie wirklich als Wert wahrnehmen, dann kann man da vielleicht auch gerade so in der Kommunikation dann auch noch mehr fördern. Merci. Une autre question de André, eine andere Frage von André Löhmann. Was brauchte es in Ihren Augen auf der regulatorischen Ebene von Seite Bund, Kantone, um der Wiederverwendung zum Durchbruch zu verhelfen? Also ich glaube, da dürfen wir uns nicht zu weit aus dem Fenster lehnen, weil wir jetzt da auch keine absoluten Expertinnen sind. Was wir immer mal wieder so in Diskussionen gehört haben, ist das Einzige, was wahrscheinlich wirklich alle antreiben wird, ist, wenn es Grenzwerte gibt für graue Energie und für Treibhausgasemissionen. Und wahrscheinlich, ohne dass ich da jetzt irgendwie Expertin bin, kann ich mir vorstellen, dass wenn man gewisse Vorgaben in dem Bereich macht, das dann mehr ins Rollen kommt. Noch kurz auf Französisch, das ist interessant. Oder wolltest du noch etwas ergänzen, Barbara? Ja, ich würde sagen, es ist vielleicht nicht auf der regulatorischen Ebene, aber die kantonale oder die Ausschreibungen von Gemeinden, wenn sie Reuse
verlangen, dass sie sich wünschen, dass das Neubau die wiederverwendete Elemente hat, das wirkt auch. Dann müssen die Firmen sich einfach anpassen und reagieren. Je traduis cette question parce que je trouvais ça intéressant. Qu'est-ce qu'il faut au niveau des normes et regulatorische, excusez-moi. Obligateur? Oui, presque. Oui, au niveau des réglementations, qu'est-ce qui est nécessaire pour qu'il y ait plus de réemploi? Et c'est difficile maintenant de donner une réponse claire et précise, mais ce qui peut être sûr, c'est que ce qui serait intéressant, c'est d'avoir des objectifs minimums à atteindre au niveau des émissions de CO2, de l'énergie grise, que ce soit défini comme pour l'énergie d'exploitation, qu'il y ait un maximum de CO2 ou qu'il y ait une valeur cible définie au niveau réglementaire. Et Barbara a rajouté aussi que c'est important aussi au niveau des cantons et des villes que dans leurs projets de construction, ils mentionnent la volonté d'avoir des projets qui prend en compte leur emploi lors de la phase des concours architecturaux. Noch eine Frage. Wissen Sie, ob oder wie sich der SIA in der Sache engagiert, respektive wird geprüft, die Honorareordnung entsprechend zu ergänzen? Also wir persönlich kennen die SIA-Normen, die halt neu rausgekommen sind, die 118 und 118.430, die Wiederverwendung jetzt explizit thematisieren und daran angelehnt auch das Merkblatt, was die ZHAW im Zusammenhang mit Zirklar auch bearbeitet haben, um das näher auszuführen. Darüber hinaus, zum Beispiel der Honorarordnung, habe ich persönlich jetzt keine Informationen. Ich weiß nicht, ob Sarah oder Barbara da noch näheres Wissen haben. Nein, dort ist wirklich nur das Merkblatt zum Empfehlen. Dort ist es wirklich nach den SIA-Phasen einfach erklärt, was es eigentlich braucht und weiter, ich weiß auch nicht. Oui, ich kann auch gerne ergänzen. Also die SIA, die sind dran, aber es braucht Zeit, denn es ist, wie wir das vorher gesagt haben, jeder sagt ja, ich kann nicht anfangen, wenn es nicht kein Projekte gibt und wenn es keine Anfrage gibt, dann kann ich nicht starten. Deswegen macht auch die SIA so, dass die jetzt langsam Schritt für Schritt etwas machen, aber es wird nicht, dass jetzt alle aktuellen Normen für die Wiederverwendung angepasst werden, sondern die sind auch dran, dass die diese Wiederverwendung beobachten und Schritt für Schritt in die Normen integrieren. Und wir sind dran, da als Zirkler, dass es auch vorwärts kommt, damit diese Beschränkungen mit den Normen nicht mehr so stark sein wird. Und ich habe vielleicht etwas hinzufügen, wenn es um die Honorare geht. Ich verstehe es schon, dass es im Moment für die Architekten extrem mühsam ist, wenn die Belohnung nicht dort ist und Aufwand besteht. Aber wir hoffen, dass die Wirtschaft sich transformieren wird, dass es in der Zukunft nicht so schwierig sein wird, die Bauteile zu finden. Das heißt, wir hoffen, und das ist auch das Ziel, nicht nur Hoffnung, dass wir das vereinfachen, dass die Arbeit von den Planenden nicht mehr Aufwand bedeuten wird. Das ist eigentlich das Ziel, eine funktionierende Kreislaufwirtschaft. Es ist eine Sache, im Moment ja den Architekten eine Motivation geben, das ist sehr wichtig, aber andererseits, wir können nicht vergessen, das Ziel liegt bei der Wirtschaftstransformation. Und dann ist der Mehraufwand einfach weg. Danke, Barbara, für diese Input. Ich glaube, jetzt gibt es keine Frage mehr. Also wir sind jetzt am Ende dieses Webinars. Vielen Dank an alle, die heute teilgenommen haben. Ich hoffe, das war interessant für euch. Ihr könnt auch gerne per E-Mail uns eine Rückmeldung geben, auch über ihre Bedürfnisse. Ich kann gerne meine Bildschirm noch teilen mit den nächsten Events, die wir haben werden im Februar und März.
Also am 22. Februar gibt es das nächste Webinar über das Thema Reuse messen. Das wird von Johannes Pitali von Madaster präsentiert. Und am 12. März gibt es unsere Generalversammlung für alle Mitglieder. Sie werden noch die Informationen erhalten Mitte Februar mit allen Dokumenten. Nous arrivons à la fin de ce webinaire. Merci pour votre participation. Je vous ai encore présenté les prochains événements en février et en mars que nous allons organiser. Le 22 février, nous allons avoir un prochain webinaire sur mesurer l'impact du réemploi. Il y aura comme expert, ce sera Johannes Pitali de Madaster qui va présenter cet outil. Et ensuite, le 12 mars, vous pouvez noter cette date si vous êtes membre de CIRCLA. Nous aurons notre assemblée générale normalement à Fribourg. Nous vous enverrons la documentation d'ici mi-février avec toutes les informations. Merci à tous et je vous souhaite encore une bonne après-midi. Vielen Dank und wünsche euch noch einen schönen Nachmittag. Auf Wiedersehen. Danke. Tschüss. Schönen Nachmittag. Danke, tschüss. Sarah, Ja, bleiben wir. ich habe noch nicht gegessen. Ich würde gerne Okay. essen gehen. Kann ich mich bei dir melden, sobald ich frei bin? Oder hast du etwas vor? Sein, dass ich noch einen Termin habe. Moment. Ich bin noch heute nicht zum Essen gekommen und ich spüre es schon ein bisschen. Ja, verstehe. Ab 15 Uhr habe ich wieder Zeit. Ist Okay, gut. okay, super. 15 Vielen Uhr Dank, habe dann ich bis einen Termin. später. Gut, einen guten Tag, guten Appetit. Tschüss. Danke, ciao.